Denn in dieser Position bin ich direkt geschützt, sollte mich jemand mit dem geraden Schlag angreifen. Fokus. Direktübernahmemodus, jetzt sieht man die Kerben. Ich verschleiß hier mehr Schwerter als andere Leute Unterwäsche. Grand Theft GTA Auto. So übers Auto? Also stellt euch vor, das ist ein Auto, ne? Ein Taxi oder so. Genau so macht man das, genau. Welches GTA, von welchem redest du? GTA 3, ne? Der ist immer so unnötig rumgelaufen. Wenn das ein Nichtkönner in der Hand hat, dann sieht das immer sehr professionell aus. Ja, so ist das hier. Wir haben nicht mehr viel Zeit. Sidekick. Ja, wir befinden uns nämlich gerade im Dojo und wir filmen gerade Katana-Tutorial und wir sind über den Punkt. Darum rasten wir gerade hier ein bisschen aus. Und wir haben eben was Neues gelernt. Es gibt hier Soundkarate. Uns wurde mitgeteilt, hier gibt es einen Kurs, der heißt Soundkarate. Bitte verratet mir einer von euch, was bedeutet Soundkarate? Ich weiß auch nicht, was Soundkarate ist, aber ich habe gehört, die härtesten MMA-Kämpfer, die kommen alle aus dem Soundkarate. Darum, falls jemand Soundkarate kennt, schreibt es mal in die Kommentare. Vielleicht, interessant zu wissen, was das ist. vielleicht hat es irgendwas mit Schreien zu tun, mit Kiai oder so. Aber keiner von denen schreit lauter als ich. Soll ich mal schreien? Ich schreie mit einem Schlag. Beim Taekwondo gibt es immer diese Mädchen. Wer schon mal auf einem Taekwondo-Turnier war, ja, der kennt das. Am Anfang, man verbeugt sich und dann geht man in die Kampfstellung. Und dabei macht man direkt einen Kampfschrei, ja. Und dann gibt es die Weiber, die machen immer so. Die kreischen sich gegenseitig an und das in einer Tonlage, das habt ihr noch nicht gehört. Ja, ich war schon auf Turnieren. 2 Weiber kämpfen gegeneinander in der Mitte, gehen beide in Kampfstellung und die eine kreischt lauter als die andere, dann versucht die andere sie noch zu pitchen und noch lauter zu kreischen. Ey, da sind die Scheiben fast geplatzt, ja, so laut kreischen die. Und dann gibt es noch die Mädchen, oder die Typen auch, die sich im Training nicht trauen, einen vernünftigen Kampfschrei zu machen. Ha. Die machen dann so. Ha. Ja, oder ha. Hepp. So ein Kampfschrei bringt auch überhaupt nichts. Soll ich euch Auch mal mit Luftstoß? Okay, jetzt zeige ich euch mal einen turbomäßigen Kampfschrei. Seid ihr bereit? Es wird wirklich heftig jetzt. Also wenn die Kamera jetzt platzt, kann ich nichts filmen. So müsst ihr einen Kampfschrei machen. Ihr müsst ausrasten. Es geht darum, dass ihr euch selbst expresst damit, ja? Euer Körper, ihr müsst Vibrations machen, damit jeder auch weiß, dass ihr da gewesen seid. Wenn ihr auf einem Kampfsportturnier seid und ihr seid der mit dem lautesten Kampfschrei, dann werden sich die Punktrichter garantiert an euch erinnern. Wenn ihr dann wissen die in einer Minute nicht mehr, dass ihr da gewesen seid. Darum, ihr müsst euch richtig hart Das expressen. ist genauso wie mit Nuscheln und mit leise reden. Ja, ich rede nicht gerne so laut. Ja, ihr müsst immer, Aufmerksamkeit auf sich ziehen. genau, immer, das geht auch mit Mädchen, also wenn ihr eine Freundin zu Hause habt, schreit sie den ganzen Tag an, dann tut sie, was ihr wollt. Hier. Also wir sind jetzt ready. Das sieht sensationell aus.